Vor acht Jahren, oder wie du sagst, sieben Jahren und acht Monaten, habe ich niemals damit gerechnet, dass wir nun hier heute gemeinsam stehen. Ich und auch jeder andere hier weiß, du würdest einfach alles für mich tun. Ich bin dir dankbar für jeden vergangenen Tag und freue mich auf die gemeinsame Zukunft. Ich weiß noch, als ob es gestern war, wie aufgeregt ich in Wien war, als ich durchgängig überlegt habe, wo und wie ich dir den Heiratsantrag machen soll. Ja. Ja. Du bist das Beste, was mir hier passiert ist. Danke. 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 Danke.